Hallo zusammen. Willkommen in Österreich. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Es sind über 30 Grad und die Temperatur steigt weiter an. Wirklich fantastisches Formel-1-Wetter. Dines kollidiert hinter dir. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter. Weniger als 3 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. 20 Runden hast du noch vor dir. Schumacher ist jetzt Zweiter. Weniger als 3 Sekunden hinter dir. als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Häkkinen ist jetzt Dritter, etwa 3 Sekunden hinter dir. Frentzen ist jetzt Fünfter, direkt vor dir. Du bist jetzt Sechster. Trulli ist jetzt Siebter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Benetton steht an der Box bereit. Gut gemacht, du bist jetzt Fünfter. Fisichella fährt in die Boxengasse. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Frentzen ist jetzt Sechster, direkt hinter dir. Arrows steht an der Box bereit. Jos Verstappen fährt an die Box. an der Box bereit. BAR steht an der Box bereit. Alesi fährt in die Boxengasse. Mika Häkkinen ist jetzt an der Box. Salo fährt an die Box. Häkkinen ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Minardi steht an der Box bereit. Marc Gené wurde angerempelt von Mazzacane. Gené hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Marc Gené fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Neun Runden gibt's noch zu fahren. Häkkinen ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Minardi steht an der Box bereit. Mika Häkkinen kollidiert mit Gaston Mazzacane. Häkkinen hat seinen Frontspoiler verloren. Du bist jetzt Erster. Acht Runden hast du noch vor dir. Häkkinen ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden hinter dir.